Schnarchen Schnarchen Er schnarcht, wenn er auf dem Rücken schläft. Pinkeln Er hat öffentlich auf die Straße gepinkelt. Er brechen Er hat alles erbrochen, was er gegessen hat. Furzen Wenn ich Bohnen esse, muss ich ständig furzen. Rülpsen Er hat einen Schluck Cola getrunken und gerülpst. Nase bohren Bohre nicht in der Nase. Gähnen Sie hat von Müdigkeit immer gegähnt. Lästern Sie lästert immer hinter meinem Rücken. Jucken Mein ganzer Körper juckt. Spucken Er spuckt häufig auf den Boden. Niesen Wenn ich Schnupfen habe, nieße ich immer. Betteln Der Obdachlose bettelt um Geld. Husten Ich habe die ganze Nacht gehustet. Husten Ich habe die ganze Nacht gehustet. Ich habe die ganze Nacht behustet. Ich habe die ganze Nacht geplanten.